Holiday alrededor aya nuwa. Ora kinua, kinse yasa. Even gravidam sonen. Kebes twizo. Seid guys bera. Ich hoffe, ihr genießt euren Tag. Und ich wollte mich nur bedanken für die 90.000. Das ist brutal. Ich schwör, ich glaub, mir Schweinpfeift. Bist deppert, Alter. Bist deppert, hab ich mir gedacht. Ich hab vor, weiß nicht wie viele Tage mal reingeschaut, weil ich auch nicht jeden Tag up to date bin, weil ich auch arbeiten muss. Und dann auf einmal steht da 90.000. Ich hab zu ihm gesagt, ja, Bruder, ich hab 75.000 ungefähr. Schön. Die Kalkulation stimmt. Die stimmt. Die stimmt. Ja, ich bedanke mich bei jedem Einzelnen und ich hoffe, dass ich euch ein bisschen glücklich machen kann mit meinen Videos und auch euch ein bisschen was lernen. Junge, du Fliegzeug, flieg mal jetzt nicht so laut. Oh, ich wer immer gestört, wenn ich da ein Video mach. Brutal. Ja, ich wünsch euch allen einen schönen Tag. Vielleicht sieht man sich am Gmarfest in Edling heut noch.